Ja, du mal das Rennen vorbereiten. Ja, ich würde den Art, aber der Emirius, hoi. Ja, so Ja, ja, hi, hi. Bis du den Wegpunkt gesetzt hast. Zockt Ja, er noch schon dort eingestiegen. rein? Ehrlich, ja, im Fall schon. Warte, Bin nicht spontanes, angezogen, die okay. Fein. Also spontanes Rennen, hä? Spielerin in der Nähe, tue ich euch allen eine Einladung schicken. Ja, ich habe angenommen. Chris Wird super. Knot, Chris Maradona ist beigetreten. Emiris ist beigetreten. Okay, sind ready? Jo, Wir haben aber kein Ziel. Egal. Ja, was 2 egal. Kilometer mal. Was ist das jetzt Ziel? gesetzt? 2 Kilometer. Schon Wie viel? Tennis. Tennisplatz, 1,5 Kilometer. Okay. Gut. Tennis, ah, gehen wir Tennis spielen. Sorry, Allora. ich muss noch mal machen. Kannst du nicht Nein, starten nein. jetzt? Wir sind noch Nein, drin. aha, so. Ah, jetzt bin ich auch raus. Ja, ich auch. Das ist nur ein Mist. Also mach nochmal. Also Ist mach gut. nochmal, hä? So, Ah, der Rasensprenger ist ja. Also, ready? Ja, nein, warte nicht. Du musst Schick nochmal machen. nochmal. Was nicht wir schon mal machen? Jetzt haben alle Du hast ja gesagt, sind gut. Nein. Die anderen gehen. Jetzt sind ja zwei. Ja, die haben das Rennen wahrscheinlich angenommen. Ja, logisch, wieso? Nein, Gott, wie muss ich es denn nicht? Ja, jetzt ist vorbei. Ja, schon. Ja, du hast gesagt. Ah, Mann, ey. Ich mache mehr noch ein separat. Sonst haben es gut. Ja, super. Ja, was muss ich jetzt machen? Kann ich es irgendwie abbrechen? Nein, du bist wahrscheinlich im Rennen mit den anderen zwei. Ja, logisch bin ich im Rennen. Schau, jetzt haben sie dann gerade gewonnen, wahrscheinlich. Oder nicht? Nein, ist 2 Kilometer. Oh nein. Ja, verdammte Scheiße. Hallo miteinander. Willkommen zurück bei der Sprite Fox Hola, hola. Salat. Am Silvesterabend. Ist die Stimmung am Brodeln bei uns. Vor allem, weil alles wieder verschissen ist. Aber man probiert es nochmal mit einem huere geilen Rennen. Oh ja, komm Schulti, lass ein bisschen krachen rein. Kommt schon ab, nicht so weit, hoi. Jawohl, da schau. Schau mal, die vielen Autos. Ja, gell? Endlich gibt's mal Alle viele für Autos. uns. Wow, Wow. wow. Okay, jetzt So, gibt's sicher also Schmier. Zeit zum Rennen. Einsteigen. Also, Jetzt gibt es ein Art spontanes Rennen heu. Und zwar mit dem Sadu, der mit uns zusammen Silvester feiert heute. Der Emirius hat auch wollen, aber er hat noch ein Date in Paletto Bay oben. Also, ich bin beitreten. Jack auch dabei? Nein. Jetzt? Gut. Gut. Oh, umgekehrt. Durch das Ghetto durch. Nein, vier Sterne habe ich noch. Oh, Oh. Sau wieder. Oh, sorry Sadu. Emirius hat eine Spezial-Tussi aufgerissen. Oh, ich sollte ein bisschen schauen noch. Sahumasu. Sahumasu. Ja, da wir uns jetzt ja eh nicht müssen konzentrieren müssen, erzählt mal, was ihr euch fürs neue Jahr vorgenommen habt. Weniger gamen. Wow, noch weniger. Kommen wir gar nicht zum Gamen. Ja, das liegt nicht an mir. Ja. Nein, sonst habe ich kein grosses Ziel gesetzt. So. Ja, ich habe das Ziel auf Zwang. Fuck! Weil ihr mir gesagt habt, ich schnurre zu viel. Ist mein Ziel wohl klar für nächstes Jahr. Aha, Oh, oh. Was ist denn da wieder los? Ja, vielleicht hätten wir noch sollen erwähnen, das Rennen war eigentlich nur gewesen, um herauszufinden, wer schneller da im Vanilla Unicorn ist, um auf Neujahr anzustoßen. Leck, ist das eine letzte Neujahrsepisode. Hey Sahu! Altes Haus, So, saufen geh wir mal eins. wow. Die Barkeeperin bedient gerade den Sahu. Hey, kommt auch mal. Kann die nur einen bedienen? Hure Siech. Ja, immer gehen wir wieder in die Scheißbar und nie weiss, wie wir es machen da. Ja, gehen wir trinken. Der Sahu sauft alles selber. Trinke ich halt mein eigen mitgebrachtes. Ah, jetzt ist er selber mitgebracht. Ja. Darf ich Billiger. nicht? Mich bedient sie gar nicht, die Pflottere. Ah, doch, jetzt. Nein, ja, jetzt, ja, merci. Ja, was ist jetzt Ausweis zeigen, oder? Das auch? Nein. Ah, so, seit wann kommst du uns da rein? Ja, nur wenn du Fahndungslevel hast. Aha. Ah. Das ist ja noch Ist aber witzig. geil. Oh, ich bin eigentlich ein bisschen besoffen. Wir endlich mal ein bisschen schiessen da rein. Yeah! Oh, da können wir noch hinten gehen. Ist ja mega geil. Wo ist mega geil? In die Umkleidekabine. Hat es eine Tussi da hinten? Es hat sogar noch einen Hinterausgang. Kannst du auf die Bühne vorlaufen. Das hast doch du mal gemacht. Wo sind denn die Das Weiber? vergiss ich nicht mehr. Nein, Kannst du nein. das Oh, da ist ja die Transe. Ah, nein, Knot, sorry. Hey. Zeig ist dir denn? meine Trense. Ja, das ist aber. Schau, ein Spiegel. Der Spiegel ist unzerstörbar. Wurde sauer nicht Ja, da. gut. Also, Jungs, erzählt doch, wie weiter das geht in unserer fantastischen Episode. Gehen wir ein bisschen dancen. Komm, macht's nicht so spannend. Die Leute schon einweihen langsam. Ich glaube, die Leute sind ready. Oh, fuck. Gestorben. Ja, ich schaue mal, wo der Emirius ist. Ja? Wo treibt sich der um? Aber der ist gar nicht. Ich habe vorher schon geschaut. Gut, vielleicht ist er jetzt effektiv weg. Nein, ist noch da. Wo ist denn der Mann? Der ist. Ich schlage des Öfteren einfach in die Luft. Der ist im Osten. Er ist im Osten. Am Post. Osten auf der Autobahn, ja. Togau hat er sich unsicher. Ah, dort. Aha. Ist er nicht in unserer Crew wahrscheinlich, hä? Könnte sein, ja. Könnte sein, ja. Komm, gehen wir doch zu Emirus und machen nochmal das Rennen. Was machen die auch? Ballern. Ja. Ich fahre ein bisschen mit dem Sahu mit. Ja, den machen wir dann noch wieder. Wo ist eigentlich mein Auto? Mein Auto ist sicher gesprengt worden. Ah, es sind Kehren holen. Knotzis. Ah, das ist gut. Ja, sonst läuft's. Ja. Wunderbar. Was machen wir jetzt? Ja, ich hab doch etwas vorbereitet. Was vorbereitet? Ich habe leider keine gescheite Mission ob. Ja, nein, machen wir heute einfach mal lockere Fun-Episode. Dem Silvester zuliebe, oder? Okay. Komm, machen wir einfach spontane Rennen, bis es uns komplett verleimt ist. Okay, ist gut. Also noch eins, wahrscheinlich. Zum Beispiel ganz im Norden oder irgendwie. Du kannst ja zum Emirius. Genau, ein Rennen zum Emirius. Und Also. das mal versuche ich, das Rennen zu starten. Wo bist du? Der Emirius ist am Tanken. Ah, da. Das passt gerade. Sind ihr ready? Sind ihr ready? Sind ihr ready? Yes. Spontanes Rennen. Liste Mit mit Spielen in viel mehr Auto. Reichweite. Knot, Maradona, Sahu. Oh. Einladung wurde verschickt. Bist du sicher, willst du im Feuerwehrauto? Kommst du nie nach? Ja. Okay. Also, Gut. Knot ist beigetreten, Maradona ist beigetreten. Und Sadu auch. Hey, Sadu. Oh, der ist ausgestiegen. Nein. Wahrscheinlich ja, hat er kein gescheites Auto. He? Ja, der kommt dann auch schon noch. Ja, aber der Schulti nicht. Ja. Ja, Ins und, Wasser rein. ja Knot, du hast auch viel zu langsam das Auto gegen mich. Ja. Ich kann einfach drücken, dass nur ich kann ins Auto und dann musst du dann aussteigen. Also, alles selbst schuld. Fahr ich allein. Und tschüss. Wir sehen uns nie Nee. mehr. Das ist doch ein dummes Rennen so, ne? Ja, der Erste kann ja ein bisschen warten. Ah! Ich habe irgendwie das Gefühl, je mehr dass wir etwas feiern, desto verschissener wird es. Du wurdest. Hey, Kno, du Sau! Das glaube ich ja nicht. Weißt du was, ey? Hey! Ja, das ist halt. Ey, nein! Nein, Fahren wir alle am gleichen Ort irgendwie. Gibt's doch nicht. Was machst du dort hinten? Das geht überhaupt nicht an. Was ist denn los? Das sind verblöde Zuhörer. Ah! Noch 1 Kilometer. So der, der zuerst den Virus gefunden hat. Ich bin jetzt so falsch gefahren. Irgendwie habe ich das Gefühl, das Rennen geht auf die falsche Seite. Ja, also irgendwie. Du hättest doch nicht Du hast den falschen Zielpunkt angegeben. Du hast doch noch den letzten Wegpunkt beim Golfding oben. Aha. Ja, eben, 1 Kilometer kann doch gar nicht sein. Ja, aber nein. Aha, ja, verblödet. Ja, nun. Rennen ist Rennen. Ne? Das war nur meine Ablenktaktik. Ich wollte verwirren. Oh nein. Ja, ich bin jetzt schon ganz im Norden oben. Verlieren. Leck, ist das ein blöder Hurenscheiß. Dümmste Episode. Also. Was ist jetzt? Ist so, jetzt das sind wir irgendjemand? wieder. Jetzt können wir wieder ein Golfrennen machen. Gell? Wieder Ja. zurück. Ist denn irgendjemand in meiner Nähe jetzt? Da kommt doch einer. Ah, der Sau ist da. Jetzt hat er ein gescheites Auto. Haben die auch ein gescheites Auto? Ja. Also, dann können wir es Ja. doch nochmal probieren. Immer noch mit seinem scheiß Führer. Schau, ich stehe. Vor dir da gewesen. Habe ich jetzt etwas bestellt oder nicht? Machst Ah, du das du? Ist jetzt echt schon Neujahr oder immer noch Silvester? Oh, leck, schau mal mein Gesicht an. Siehst du das auch? Zeig mir dein Gesicht. Voll verblüht auf der einen. Zombie-mässig, ja. Ja, Gesicht voll rot irgendwie. Ich weiß nicht, ob das auch so. Die eine Seite voll vertätscht. So? 不可相信， Nicht? Es geht. 我看到我来。 Ja, jetzt. Nein, ich sehe es nicht. Okay. Mich siehst du eigentlich immer gleich. Aber rote Augen hast Ja, das. du. Also, sind wir ready? Jetzt das mal wirklich Emirius-Style. Also ich muss noch Oh. schnell mein Auto holen. Oh. So. Suche den Emirius. Also jetzt tun wir uns jetzt mal alle zusammen konzentrieren. Ist er überhaupt noch rum? So, also. Kann jemand checken, ob er rum ist? Ich sehe ihn nämlich nicht. Mal, ist noch da. Knot, sag mal, wo er ist. Ich sehe ihn nicht. Du kannst ihn durchschalten bei Spieler. Schon, kann man das? Mhm. Ah, Er ja, ist im Heli. Ja. Ja gut, dann suchen wir halt nicht den Emirius. Ah, der fliegt jetzt gerade zu uns. Ja, genau. Ah, vielleicht will er mitmachen. Das ist verreckt. Das ist verreckt. So geil. Aber da fehlt doch noch einer. Wir sind doch nur Maradona, Sau, klar. Nein, das ist wirklich ein Moped. hä? Wieso schießt nicht schon wieder? Trottel. Wo ist der Emirius? Im Heli. Ich Soll ich sehe ihn nicht. runterholen? Ja, nein, kannst du nach dem Game vielleicht. Ich kann vielleicht zuerst die Episode fertig machen. Oh! Oh, shitty. Ist er jetzt Gelangt gelandet? noch sein Auto. Nein, jetzt ist es weg. Wow. Spannend. Ich glaube, der Mirius vielleicht will er gar nicht, weißt du? Nein. Ich finde, wir sollten ihn nicht zwingen, wenn er keine Lust hat. Also, ich setze wo wollt ihr an? Ich mache einen Zielpunkt nach eurem Wunsch. Okay. Ganz im Norden. Ich brenne. Ich bin gerade explodiert. Ich brenne. Ich bin explodiert. Nee. Mit dem Mein Auto. Töff ist auch am Arsch. Ah, super. Tipptopp, hä? Das passt ja wunderbar. Ja, das ist eine sogenannte Free Roam Episode, hä? Jetzt wollte ich endlich mal das Lösegeld holen, What you need, boss? Some wheels? Was für I can Lösegeld? bring 'em round. Das schon ausgesetzt ist. 7000. Jetzt weiss ich nicht, jetzt habe ich nur noch Scheissautos, das heisst, ich Aye, I'll muss get back to wieder. work. Aber jetzt habe ich gesehen, ist das neu bei der Versicherung, dass man kann machen, alle Autos zurückholen. Ja. Das finde ich gut. Morse Mutual Insurance. How can we help you? Sonst ist es manchmal ewig gegangen, I can bis do das that. Zeug hat. Der Sahu sagt, machen wir Missionen. Ich bin eigentlich seiner Meinung, aber ich finde, wir sollten noch ein Rennen machen. Nein, das können wir sonst am Schluss anhängen. Nach der Mission. Ja, nein, Missionen Ja. müssen wir ja separat machen. Ne? Müssen wir- Aha. Aber am Ja, müssen wir nicht, aber wenn ihr jetzt da dazwischen noch eine machen. Ich finde, bis jetzt ist es so traurig. Ja, also, bis wir da das Rennen zustande haben. Ist ein Uhren. Meinst Ja. du? Haben die noch lange keine Autos, meinst du? Ja, meins ist wieder beschlagnahmt und Ja gut, von mir aus können wir schon Episoden machen. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Mission machen. Mutual. How can I be of service? Ja, dann startet eine, startet eine. Wer hat eine? ich habe eben nichts Gescheites. Ja, gut. Es muss auch nicht gescheit sein, es muss einfach etwas sein, um die Peinlichkeit jetzt ein bisschen überbrücken. Schon, Es kann gibt's- irgendetwas sein. Ich warte noch schnell 45 Sekunden, bis ich mir noch ein Auto kann bestellen Oh, der Sahu hat ein geiles Auto. Hohohoho. Den habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Das ist so ein richtiger Sechsrädner. Ein Six-Roader. Das ist schon Level 100. Was ist für ein Scheiß da? Ah, Mann ey. Tut mir wirklich wir leid für keine unsere gescheite Abonnenten Mission? da. Jetzt hör doch mal auf, eine gescheite Mission, einfach irgendetwas. Nein, Etwas mit 6 Spielern oder so. Immer brauchen eine 6 Mission, ja. Aha, ja, es gibt ja nur eine, oder? Und die haben wir schon gemacht. Nein, das haben wir schon gemacht. Mal schauen, warte, was habe ich denn da? Es gibt schon zwei, oder? Kann ich Ah, was Alles Müll wäre 1 bis 6. Alles Müll, ja, sonst Aber machen das wir kennen wir gut. Dann hätten wir noch die Los Santos Connection, kennen wir auch gut. Ich glaube, einen haben wir doch letztes Mal schon gemacht, wo. Aber Da alles die- Müll, den haben wir glaube ich noch nicht gemacht mit der PS4. Da die Basisarbeit. Oder Ist das ein Koks-Konkurrenz wäre auch noch 6 Beispiel. Player. Welchen haben wir denn letztes Mal gemacht? Einen haben wir schon gemacht, PS4. Das ist ein durchsichtiger Heli. Wo fährst du jetzt hin? Wer ich? Mhm. Ich tue immer noch ein bisschen Peinlichkeit versuchen vertuschen, bis ich die Mission parat. Der Koks im Anflug 4 bis 6. Ja, das ist geil. Richter der Geschworenen 1 bis 8. Ja, das ist auch geil. Ist alles geil, was mich da wegbringt. Also, Richter der Geschworenen. Jo, Gut. das ist geil. Ist aber ganz gut. Aber du, stopp! Du kannst unsere Kollegen nicht einladen, wenn du nicht Freunde bist mit denen, oder? Mal. Ich kann Schon. ja alle aus der Sitzung. von der Sitzung. ja. Du bist ein weiser Mann. Ein Weißer. Au. Ein weiser Weißer. Ja, das Auto ist doch noch geil. Ist doch noch geil. Du Knot mit Turtle Beach kackt immer wieder ein bisschen ab. Mit dem Game Sound. Ja, das kenne ich. Das ist ein Scheiß. Mhm. Das hätte ich lieber wieder das Kabel. Muss ich ehrlich sagen. Ja, das Habt ihr stimmt. bekommen, die Einladung? Nein. Nein. Jetzt. Jetzt. Richter der Geschworenen. Das ist doch so eine stressige Episode, gell? Mission. Wieso verwechsel ich das Wort Mission und Episode? Hast du den Emiri auch schon eingeladen? Ja. Das wird eine Party. Achte wäre ganz geil. Mhm. Ja. Jawohl. Sehr schön. So, jetzt schenke ich mir nochmal einen Whisky ein. Jo. Ich mir auch. Das wäre aber eine gute Idee. Lagavulin, 16 Jahre, die Hälfte daneben geleert. Verdammte Scheiße. Whisky, hast du gern Whisky? Schon ein Single Malt. Ja, sehr. Ich bin Whisky-Fetischist. Tja, ich has überhaupt nicht gern. Ja, komm mal. Jens rote Punkt. Weißt du, Whisky ist so etwas, da musst du dich verdammt Nutzen so. Da musst du dich zuerst Also. reintrinken. Wir müssen uns ein bisschen aufteilen. He? Ich Müssen wir? düse mal los Richtung irgendwo an. Das ist wieder so einer, hä? Ja, hört, ich gehe in den Norden, wenn euch das recht ist. Ja, ich gehe in den Osten. Gut, sind die meisten sind so ein Okay, bisschen nein, dann gehe ich in den Westen. Nordwesten, hä? In das elende Ich glaub- Campus-Gebäude. Der Emirius dabei. Heute haben wir übrigens das erste Mal das Vergnügen gehabt, mit dem Sammy in einer Session rein sein. Leider jetzt Kurzes Technik Vergnügen gewesen. nicht erlaubt, Ja. zusammen zu spielen. Wir haben ihn dann zu Tod gelangweilt und dann ist er dann gleich gegangen. Es ist eben wirklich, wir sind wirklich vom Fluch belastet, dass wir jedes Mal irgendein technisches Problem haben und nicht können anfangen. Und wenn wir dann mal können, dann passiert sonst irgendein Scheiß. Mhm. Wie vorher, wo die Armen sicher ein Golfrennen haben müssen machen, das zweite. Oh, was ist... Erledige die Geschworenen. Da hat sie in dem Fall eine. Hä? Nein, so ein Scheißkack. So, einmal zwetschgen. Ah, der ist schon weg. Ich bin wieder gar keine Hilfe. Aha, der ist da irgendwo. Der eine war im Bus, gewesen, der ist einmal tot. Mhm. Und jetzt ist dort noch einer im Hotel. Ah nein, der Tankstelle. Ja, also so wie ich sehe, haben wir keinen Stress, oder? Oh nein! Erst bei der nächsten. Der nächste, Schön. jetzt können wir es noch easy nehmen. Aha, Sunday morning is my pole schon. Irgendwie. Jetzt können wir weiter über unsere... Ah, ich habe da einen. Den tue ich jetzt Mafia-Style erledigen. Okay. Hey! Sehr schön. Oh, jetzt habe ich aber Polizeilevel. Ist jetzt unschön. Ah, ja, einer auf dem Segelboot draussen. Mhm. Da schiessen zu. Der lebt noch. Musst ihn umbringen! Wo ist denn der? Jetzt. Meine säcken da im Zeug umeinander. Aber ist eigentlich schon mal schön, so Silvester-Episode. Einfach mal das machen, was wir gerade Lust haben. Ja. Niemand nimmt es einem übel. Das machen wir so schnell. Ja, sonst sind wir schon ein bisschen eingeschränkt. Wir sind eigentlich nur immer Wünsche von Abonnenten am Decken. Wir können da laufende E-Mails über, machen das, aber leider können wir nicht allem nachkommen. Wir haben ja schliesslich doch noch eine Arbeit, die wir müssen nachgehen müssen. Also. Ja, dann gehst du mal weiter. Da hat es noch einen im Hafen unten. Soll ich mal dort hingehen oder ist jemand dort unterwegs? Ja, ich habe noch 2 Kilometer. Ich habe noch eine Ewigkeit, ich bin zu Fuß unterwegs. Ich habe noch 4 Kilometer. Weißt du was? Ich bleibe Also, jetzt ich nehme taktisch da oben. He? Ich komme jetzt gar nicht nach. Wer geht runter? Emirius, schön gewesen. Weiß nicht. Ah ja, stimmt, irgendjemand müsste runter. He? Der Emirus ist auch gerade bei mir irgendwo. Ja, wir sind, glaube ich, dort zwei. Also ich bin im nördlichsten Norden. He? So eine schöne Gegend. Im nördlichsten Norden bist du? Mhm. Im nerdigsten Norden. Aha, hättest du dort irgendetwas? Ja, weil, also wenn ich mich recht mag besinnen, sobald dann der letzte umgebracht wurde, gibt es dann da oben wieder neue und Ah, okay. ich halte es noch für wichtig, dass ich dann da oben parat bin. Sehr gut. Kluger Mann. Ah, da geht auch schon einer runter. Der Sahu, glaube Leck kann ich aus. ich. Ja, sonst warte ich da. Ja, Ja, gut, ich auch. ein bisschen die Aussicht geniessen. Gut. Genieße Ah, sehr den schön. Moment. Oh, Jetzt ist es vorbei. okay. Das war ein kurzer Moment gewesen. Also, siehst du, jetzt bin ich doch in der Nähe. Das hat sich doch gelohnt. Mhm. Gelohnt. Gelohnt. Das ist doch wieder der auf dem Werbeschild, wo du das letzte Mal nicht gefunden hast. Ich bin eigentlich auch ein bisschen gelohnt. So. Lachen nach außen und brüllen nach innen. Manchmal beides. Brüllen auf beide Seiten. Ja, manchmal auch. So. Wieso hat es da keine Helis? Ja, es wäre zu einfach. Ja, das stimmt. Wir wollen eine Herausforderung. Oh, da ist ein Polizist. Oh, und der steht da, voll parat. Ich wollte mein Outfit mal anpassen. Oder allgemein mein äußeres Erscheinen. Ich wollte ein bisschen mehr so Heisenberg-mäßig rüberkommen. Ja, so mit Hut. Wie ich. Mhm. Ah, Pollos Hermanos. Da oben ist er. Soll ich jetzt den... Ist er das wirklich? 2,5 Minuten haben wir noch. Ja, was ist? Das ist eben ein Scheiß, ein Verblödeter. Schon das letzte Mal. Ja, das langt. Jeder ist bei einem. Es sind, glaube ich, noch 3 übrig. Ich habe leider Bullen-Level. Was ist denn mit mir jetzt? Was ist denn das? Schieß mich doch einfach an. Dicke Problem. Ja, riesen Problem. Jedes Mal die gleiche Problem. Na, weißt du was? Jetzt muss ich das irgendwie... Ja, 3 Sterne. Nee, es ist dann abgehauen. Mm. 2 Minuten. Ja, Minuten. Minuten. Shake down, shake down. Das ist einfach ein Scheiß. Sahu, schau zu. Also, Ja. Zum anderen. Jetzt der Karre. Come on, come on. Jetzt schieß doch mal auf den Trottel da hin. Gut gegamet. Jetzt ist er So. plötzlich so schnell. Yes. Schön, Jaco. Noch einer. Noch einer. Ah. Oh, Jaco. Jaco mit Knickbruch. Durban. Kein Problem. 3 Sterne, ja. Der. Wo ist denn noch so ein Schafskopf? Der fährt hure schnell. Das fährt. Wie ich klaue das als Hyundai Coupe. Mit einem kaputten Mö. Nein, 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 nein. Ja, ich werde euch nicht können helfen. Es ist, glaube ich, keiner bei dem. Scheiße, 40 Sekunden. Ja, das wird sehr knapp. Und ich kann kaputt. Nein, sorry. Also ein Scheissfahrer. Das ist einfach eine Futz-Episode. Ah. Mission. Ja, beides. Ja, aber, ja, stimmt. Schau nicht auf das falsch. Ja, weißt du was? Komm ey. Leck mich im Arsch. Ja, LSPD. Ja. Wer ist da mit dem Auto unterwegs? Der schafft das doch. Ja. Ja, Zwischenbilanz, was ist der Fehler gewesen? 1. Ja, ich ich hab hab- den gleich gegangen. Scheiße. Ja. Nein, ich bin schon auf den, aber dann ist er plötzlich davon gefahren. Mist. Haben ihr alle Haftbomben? Ja, Ja, schon. für einen kollektiven Selbstmord. Wieso null Kills? Geht doch gar nicht. Ja, das ist ein Blödsinn. Soll ich echt schon Haftbomben deponieren, bevor er erscheint? Wäre das eine Möglichkeit? Für Spaß. Ja. Ja, weißt du, ich kann jetzt um die Zeit um den Tod schlagen, nachdem ich den ersten umgebracht habe. Okay. Außerdem frage ich mich, nützt eigentlich etwas, wenn ich mit Schalldämpfer jemanden umbringe? Weißt du, im Sinn von, dass die Polizei mich vielleicht nicht findet dann und so. Im ersten Moment findet sie sich nicht, aber. Ja, aber die sind doch eh eskortiert von der Polizei. Also ich glaube, wenn du sie umbringst, bist du eh gesucht. Nachher. Schon, Ja. nein, aber Es sind doch immer so ein paar Leute um die herum. Nein, gut. Grösste Seich gespawnt. Wieso ist mein Auto kaputt? Oh. Vielleicht finden wir doch am Franklin sein Haus mal. Das nimmt mich schon noch Wunder, wo das ist. Ah. Du hast das Game auch fertig gespielt, Schulti, oder? Ja, aber nur schnell, schnell. So schnell, schnell, 50 Stunden. Nein, ich habe sie zuerst gehabt, nachher ist ja meine PS kaputt gegangen. Und dann habe ich sie nochmal müssen neu machen. Ah, stimmt. Ich bin ja nicht ganz fertig gewesen. Und dann habe ich wirklich keine Sequenzen mehr angeschaut und nur noch Ah, einfach. möglichst schnell. Dementsprechend ist auch das psychiatrische Gutachten ausgefallen am Schluss. Ah, wirklich? Ja. Läuft die Zeit erst nach der zweiten Welle? Ja. Okay. Hast du so einen Können wir das Speedrun am Anfang? gemacht? Kannst du wieder in den Norden checken? Ja, ich mache meine Leute wieder. Wenn ich es dann schaffe, ja. Wow. Oh no. Ein Dennis-Doppel wäre sowas von geil. Das Basketballspiel, das siebte, das achte. Ja, schon. Das haben sie irgendwie völlig vergessen, das Basketballspielen. Oder es kommt noch. Bestimmt. Zusammen mit der Heist. Zusammen mit der Heiß, genau. Und beim neuen Heist-Trailer sieht es erst wieder ganz anders aus. Also mit dem Militärschiff auf dem Meer raus. Das ist aber geil, nicht? Und vorher hast du doch nur so mit in die Banken rein und so. Ja, genau. So wie im Story-Mode, wo schief. Ja, aber meinst du, die Flugzeugträger sind immer rum oder nur dann im Heist? Also, Ja, nur im Heist wahrscheinlich. dass der einfach draussen steht und du kannst starten mit dem Sieg. Ja, noch immerhin, ist noch eine geile Idee. Also ich nehme ja an, das sind ja extrem kreative Leute, die werden noch 100 geile Ideen haben. Ideen haben. Darum nehme ich an, dass noch vieles auf uns zukommt. Ich meine, sorry, wie viel kann man noch machen? Nur schon Yachten als Wohnung und alles Mögliche. Ja, Ideen hat es, glaube ich, schon genug, aber der Umsetzung scheitert es dann. Ich glaube, sie haben einfach zu fest Angst vor irgendwelchen Glitches und so Sachen. Dabei ist das so egal. So, da unten ist er. Tue ich jetzt ganz, ganz heimlich. Tue ich jetzt den mit irgendeinem Schalldämpfer Pistölli verschiessen, den ich nicht habe. Präzisions... Oh nein! So ein Scheiß! Wieso bin ich so verblödet? Weißt du? Kannst du Ja, ich habe anstatt Ziele habe ich gerade schiessen und habe einfach leeres Zeug rausgeschossen und die Polizei kommt und die Geschworene haut ab. Nee. Ja, nur eben, wir haben die Zeit. Genau. Also heute ist grauenhaft. Ist eigentlich schon Neujahr? Schon? Das war eine Frage. Aha. Weiss nicht, ich habe noch nicht auf die Uhr geschaut. Spät haben wir. Sonst wünsche ich mal Happy New Nein, Year. es ist erst 11 Uhr. Ah, schon. Okay. 11:15 Uhr. Ich schaue ein bisschen auf die Uhr. Gleichzeitig muss ich schauen, wo mein Scheiß geschworen hat. Wieso bin ich da in der Hütte? Okay, wir sind, glaube ich, nicht schlecht verteilt auf der Karte. Ja, Problem ist, verteilt schon. Ich bin auf dieser Scheissschanze und muss jetzt da rübergumpen. Nicht schlecht. Ich habe mich Geschworenen verloren. Ah, da oben ist er, der Trottel geht wandern. Du bist geschworen, du denkst nicht. Ich wandere schwöre an. das. Der da unten am Hafen, der hasse ich. Ich weiss nicht genau, wo er ist. Der Geschworene, ich finde nicht. Ich finde auch nicht. Oh, da, säckelt der Berg auf. Und tschüss. Also. Da waren es nur noch zwei. Jetzt ist aber die Aussicht dazu, ich es wieder gerne geniessen. Leck, sieht das aus. Ist das geil. Also ab dem Game kann man sich aber schon nie satt schauen. Mhm. Also. Da durchsäckeln. Yeah. Dann bin ich hure wenig auf diesen Hügeln. Ah, ich hasse es. So, gegangen. Ich hab gemeint, das sei ein neuer Heli, der heisst, mit dem Magnet unten dran. Aber eigentlich ist es auf dem Cargo Bob, hä? Tja. Ja. Aber Es gibt ja noch einen mit vier Seilen. Ja, ist also Jet, wo ein Cargo Bob. senkrecht starten. Das schon, ja, genau. Aber der Heli ist ein Cargo Bob mit dem normalen Seil, wo einfach unten am Seil der Magnet hängt. Also schlussendlich ist eigentlich genau das gleiche Feeling. Das schon. Aber vielleicht ist es einfacher zum Anhängen, weißt du. Ah, das könnte sein, ja, stimmt. Die Zeit läuft, hä? Oder? Ach so, ja. Mhm. Jetzt haben wir leider das gar nicht können probieren. Die Bombe dort schon platzieren. Wann kommen denn die Heist? In 5 Minuten, glaube ich. Oh ja, Zeit vergessen. Wie spät haben wir? Oh, schon 12:30. Hey, gutes Neues! Hey, Happy New Year! Happy New Year, Happy 2015! Auch allen Happy Abonnenten Heists. und Zuschauern, die jetzt wahrscheinlich kein einziger mehr zuschaut. Mhm. Schade, kommen die das gar nicht mehr mit über. Wenn es irgendjemand noch zuschaut jetzt, schreibt es in die Kommentare. Wir werden uns im Livestream. So jetzt. Aber jetzt weiss ich, wie das geht. He? Jetzt steige ich aus. Gehe zum Officer und sage, hello. Haben Sie einen Geschworenen gesehen? Tschüss. Wie viele sind es eigentlich? Insgesamt? Einen habe ich mal verwünscht. Jetzt noch 4. Have you no brain, hat mir einer gesagt. Kann man das sagen? Ist das richtig Englisch? Have you no brain? Do you have you no brain? Das ist halt Spoken English. Have you no brain? Broken English. Wer hat dir das gesagt? Weißt du, für ein Seich rauslassen? Schuld, ja, hast du Eminem schon mal gehört auf Englisch schwätzen? Also ich meine, nicht, dass er eine andere Sprache kennt, aber hast du ihn schon mal gehört schwätzen? Nein, wegen? Nicht? Ja, nur so, weil ich habe gehört sagen, der Jesse von Breaking Bad töne genau gleich wie Eminem. Wenn er Englisch schwätzt. Keine Ahnung. Ja, dann halt. Also, das Mal könnte ich euch vielleicht sogar eine Hilfe sein. Wo soll ich an? Ah, da verfolgen die einen, hä? Ich nehme mal, das können wir ohne mich. Oh, gestorben. Da sind gerade alle, hä? Das ist der letzte? Yep. Ich glaube, es ist noch einer, hä? Kannst du Granaten nur rühren? Wenn verschiessen kannst du sie nicht. Ja. Sehr schön weit weg. Gut. Haben ihr den im Griff? Gut, da Hast du deinen im Norden umgebracht? Oh, Matrazzos Haus. Matrazzo. Schüttle die Cops ab. Ich habe kein Level. Sehr schön. Nee, Ja, ja, du bist so ein Wichser. Easy. Was ist, wenn wir zum Wer? Matrazzo heim? Yep, 4 Kilometer von da. Nein, ich habe Level bis zum geht nicht mehr. Ja, sind wir dann wieder. musst du dich ja ablenken. Ja, ich habe den Heli am Arsch. Keine Flugzeuge im Bauch, sondern ein Heli im Arsch. Das braunes U-Boot hast du im Arsch. So, jetzt blinkt's. Ich weiss nicht, wo der Matrazzo wohnt. Ist das ein Nachbar von Franklin? Ah, ganz. Ja, so. Ja, dann ist klar, der wissen wir, wo Ungefähr. er wohnt. Mhm. Mhm. Kein Problem. Ja, die Mission geht völlig an mir vorbei. Hey, ich habe Mission gesagt. Nicht schlecht. Gut, auch die Episode geht völlig an mir vorbei. Wo bin ich jetzt wieder? Kennt ihr das? Manchmal gibt es einfach so GTA Futzabend. Mhm. Ja. Ist gegenwärtig. Fast Ja. jedes Mal. Ja. Oder einfach am liebsten wieder abstellen und Super Mario rein tun. Und Rob, läuft deine Aufnahme noch? ja, leider. Jetzt können wir nichts vertuschen. Ah ja, wir haben so eine lustige Episode gemacht vorher. Die ist wirklich gut gewesen, wirklich gut. Die haben wir leider vergamet, oder ich. Hey, die Schmier regt mich so grauenhaft auf. Ey. Hm. So auf den Bulle. Sack. Ja, die Bulle. Bulleson. Ich habe Bulimie. Anorex. Nein, Bulimie. Anorex Minaduf. Ah, Gopfert, hol dich nochmal. Schaff's nicht. Was ist Bulimie? Ist Fressbrechsucht, Hey, nein. hä? Nicht? Hä? Was? Mhm. Oh, was ist Antifresssucht. Bestanden. Geil, ich habe überhaupt nichts mitbekommen, aber Super! Dank dem Jekyll. weißt du was, den Scheiß hätten wir uns können sparen, weil das ist eigentlich wirklich eine Scheißmission. Nicht, der ist für sich unterwegs. Hä? Ja, das stimmt. Ist möglicherweise auch bei der Heiß so, hä? Im Endeffekt. Meinst du? Ja. Nein, Ich glaube schon ein bisschen zusammen. ja, hoffentlich. Null Kills. Wieso null Kills? Ja, hast versagt. Du, wenn wir noch ein Rennen machen zum Abschluss, weil es schon so hure geil jetzt gerade ist. Ich finde, Von mir aus. man sollte nicht aufhören, wenn es gerade so geil ist. Hindernis was? Ja, es tönt noch lustig. Ja. Hindernis was? Ich Wie lang ist die sind nicht mehr Episode alle schon? dabei. Komm, machen wir eine Rekordepisode. Bis Mhm. alle einschlafen. Ja, wir Bis können das mal so einen nächste Marathon Silvester. machen. Ah ja, so 24 Stunden. 24 Stunden, ja. Weißt du, sind wir nachher platt. Das 24-Stunden-Gaming von Löschbreite. Aha. Das 24-Stunden-Rennen könnten wir machen. Das wär wirklich eine Auf der Herausforderung. Pferdebahn dort. Am Emirus ist, glaube ich, völlig verleidet. Ja. Yep. Auto? Oh, schon passiert. Ich habe irgendwie Mine genommen. Gut, ich auch. Was steht da? Vote nobody, nobody. Vote for nobody. Nobody will make a better. Genau. Du machst ein blödes Gesicht. Ja, was? Die Lippen aufgezogen. Schau, da ist Crepea, da rechts. Sicher? Ja. Rechts? Oh ja, geil. Können wir uns gut einrichten? Wenn wir doch die Werbung sehen, ja? Ja. Okay, eigentlich hätten wir es in First Person sollen machen, aber Wow. schwierig. Knappe Sache. Nein, beide verpasst. Nein, nein, nein! Oh nein, nein. Wer hat die verdammte Rakete gesammelt? Die Schuld in der Sau. Nein. Nein, in dem Fall der vorne. In dem Fall du. Ah, ich überhaupt nicht. Schön wär's. Ja, genau. Nein, gibt's doch nicht. Das hat man Nein, was machst du, Jack? Nein! Ja, wieso schubst Ich du bin mich? unter dir durch, hast du gesehen? Ja, logisch habe ich es gesehen, aber das ist nicht meine Absicht gewesen und jetzt kann ich nicht mehr Warum kehren. bremst du? Wow. Wer schiesst da im Zeug umeinander? Das ist doch ein... Das ist doch irgendwie nicht. Die ganze Karosserie Nein. verwichst. Sind alle wieder fort. Furz. Furz. Furzt. Ja. Alle am Rumgumpen. Weißt du, Schuld, ich hatte nämlich einen huere guten Trick gehabt. Ich wäre ganz langsam drüber, weil, weißt du, der vor mir hat sich angeschlagen. Oder? Hat das sicher. Ja. Der ist aber knapp vorbei. Leider. Ich kann mir gleich nochmal etwas sagen, weil wie schiesst man nach hinten? Passiert das automatisch? Hinterher schauen und dann schiessen. Hinter schauen, Handbremse drücken. Jetzt hör mal auf, mich plagen, du weißt, ich bin sonst schon schlecht. Ja, komm jetzt. Nein. Knote, du bist so ein Sack. Der fährt genau nach hier. Sahul vor Fjord. Wieso? Kehre ich mich immer auf den Grind und kann mich nachher nicht mehr zurückkehren? Du musst Gas geben, sonst dreht er. Was Gas geben musst? Nein. Sammelt alles ein. Sehr gut. Irgendwie. Windschatten. Huere Macht huere wenig Rennen in letzter Zeit, hä? Nein! Hure Wichser! Das ist auch geschossen. hey. So nicht, hä? So ein. Hey, wieso ist das so schnell? Weiß ich gar nicht. Nein, verdammt. Even Checo drives by. Ja, was heisst jetzt das, Ivan? Ja, genau. Nein! So ein Knut! Arsch. Verreise! Even Jaco 3, ja, das hat jetzt wehgetan. Das heisst schon etwas. Weißt du noch unsere Statistik, die wir mal geführt haben? Ja. Die du angeführt hast. Von hinten. Aber so knapp ist es jetzt, also nein, es ist jetzt so knapp gewesen, als du jetzt das tust. Ja, bei der Golf-Caddy-Rennen. Okay. Nein, stimmt gar nicht. Weißt du, jetzt haben wir gerade heiß gemacht. Ich bin dafür, dass man das wieder einführt. Heisst. Und zwar von null. Okay. Ab bei der Heiß zum Einführen, genau. Wow. Hey, nein. Ah. Oh. Haben es verpasst. Hura Scheisserin. Hindol schiessen. Was habe ich jetzt davon? Das ist der letzte. Ei, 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 ei. Ja, selber schuld. Ja, das stimmt. Hat sich die Rangordnung wieder ergeben. Ja. Lachet ihr mich nur aus? Ah, nicht aus. Bei müssten wir uns alle schämen. Knoten 10'000 gesetzt. Ja, eben. 300. Aber ihn lacht niemand aus, oder? Nur ich. Ja, das war nur eine Bemerkung. Ja, ist gut, ist gut. Nicht immer angegriffen. Komm, jetzt machen wir gerade mal einen. Nein. So, ich mach schnell eine Witzepause, kommen wir gerade wieder. Du musst aber hure schnell machen. Warum, was willst du machen? Ja, also ich bin auch raus. Ja, Was wir sind raus? Ah, ihr sind aus. Ah, ich bin Ja. aus. Na genau. Ja, und wollen wir noch Tschüss sagen? Ja, tschüss. Also, hey, alles Gute im 2015. Ja, Tschüss würde zusammen. brauchen. Ciao. Ciao.